Los! Los! Servus! Okay, also Was verfahrst du? Ja, der Bär! Okay, also Also, was machen wir? Unser Ziel ist, auf den Mount Chilid zu gehen! Nein! Wir machen ein Autorennen auf den Mount Chilid Ja, und Schneidige, Schneidige, Bruchte Was machst du? Was machst du? Ja, der Bär! Das ist so scheiss Schleckrige, Bruch! Ja, Schleckrige! Was ist das, Mann? Ja, der Bär! Die Perspektive war gerade so geil, Alter Ja, dem passt es, ja Ich zog Mittelfinger Die Hurensöhne! Die Hurensöhne! Der Berg ist schon geil Was scheiss! Ich bin Controller eigentlich, ja Ich steck nach und zippel Weißt, es schaut einfach so krass Ich hock hinter denen Zockt der Mittelfinger einfach so ins Nichts Ja, lass mich fahren, der Will Ich hab sie ja schon Ey, ich bin um den Ey, hock die hinter hinein, komm! Schau mal hier, hock die mal hinein! Hä, was fiege ich? Ja, hinter in die Ladefläche oder X oder... Nein, wird's schwer, du Okay, dann ist doch der Mittelfinger-Zocker Okay Fickt euch ihr Bäume! Die Hurensöhne! Wiiiiiii Das ist aber schon voll die geile Launcher Weil das schaut bei mir schon aus Oh, Stein, Stein, Stein! Bei mir schaut's ja anders aus, weil ich andere spiele Ja... Scheiss Tannenbäume Schleckrig, Schleckrig, geil Ja, Schleckrig, geil Alter, was ist das für ein Waldwerk Wieso zwei gleiche? Ja, das ist ja unfair, Alter. Ey, was? Ist das nicht ein Rennen in einer Mission oder so? Nein, einfach nur Spass. Ach so, wer schneller ist. Wir brauchen beide ein Sanchez. Sanchez oder Sanchez oder wie das. Ich höre dich nicht. Bleib mal ein Stein, ich weiß gar nicht. Da ist der Manchili dort, oder? Du bist so deppert, das ist ja nicht. Da vorne ist er, du Junge. Hol mal uns das Auto. Ja, hau ihn so zusammen. Das ist ein Hurensohn. Dahinter ist das gleiche. Ich fahre mit ihm dahinter. Martin, siehst du schön. Ja mein Gott. Ich zeig dir, wo es auf mich geht. Ja, wo ist ich ganz in der Serse? Ja, dann sind wir genau um 12 Uhr. Bekommt man nämlich einen Geist. Also wer schnell verbaut ist. Stopp, bleib da. Wo ist er? Ah, da. Stopp, stopp, stopp. Komm zu mir hinter. Okay. Aber ich fahre nicht auf. Das musst du zu haben. Okay, da ist der Start. Stand, Gas. Drei, zwei, eins, los. Ich weiß der Berg nicht. Nein, ich bin gleich falsch. Ich bin gleich falsch. Oder ich bin falsch. Oder ich bin falsch. Oder ich bin falsch. Alter, da komm ich niemals rauf. Ich bin falsch. Ich bin falsch. Ich bin falsch. Weil der Diener, der hat das auch schon gemacht. Wer? Der ist der Werkfahrer. Der Diener. Alter, ich häng. Oh, oh, oh. Nein, ich bin im Wald. Oh, oh. Oh, okay. Wo bist du? Ich häng keine Ahnung. Ich fahr irgendwo noch in Ebenen um. Ich komm da nirgends um. Du bist vor mir. Wow. Nein, du bist richtig, glaub. Ja. Wo bist du? Nein, ich häng den richtigen Berg. Urrrr. Nein. Urrrr. Das ist der richtige Berg. Jawohl. Ich häng den richtigen Berg. Alter, du weißt ja wo der Mauchili da ist. Ja, da ist der richtige Weg wie Hans. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Fuck. Ey. Nein. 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 Ich bin im Felsen geflogen. Jawohl. Hoffentlich schafft es das auch. Wir sind auf dem selben Weg mit Depp. Ich schwör. Ich schwörer Land. Ich schwör. Nein, ich bin auf dem falschen. Oder? Ja. Oder auf dem richtigen. Hä? Nein. Nein, du bist auf dem richtigen. Schau? Ist das der Mauchili da? Nein, der ist ganz sicher nicht. Der liegt der Mauchili da, du Hüio. Nein, ich fahre wieder. Nein, ich bin tot. Ich bin tot. Nein. Ich bin tot. Ich glaube, ich bin richtig. Da hat er nicht schon geglaubt. Ich bin tot. Ich habe ein Wanderwerk gefunden. Da ist gar nichts. Da ist gar nichts. Da ist gar nichts. Was ist das? Ein Fallschirm. Juhu. Nein, du bist richtig, du Bastard. Bastard, ein Fallschirm. Geh mal. Die gibt es nichts, Alter. Ich kann da nirgends ahnen. Also, ich hätte gewundert das. Jetzt muss ich sehen. Ich roll gerade rückwärts ab. Soll ich dich wohl, oder? Nein, egal. Das Rennen gilt noch. Das meiste ist fahrt. Ich bin ja schon tot. Nein. Ja, warte mal. Erst wenn du auf der Aussichtsplattform bist. Ja. Ich hoffe, ich bin noch nicht hier. Oh, ich habe nichts gesehen, du Wichser. Du bist da vorne gewesen, ja? Alter, ich bin schon fast tot. Ich fahre gerade so ein Wanderwerk. Oh, ich bin tot. Das ist Auto. Wow, wieder schön, hm? Super, super Aussicht. Oh, oh, oh. Alter, du kannst so leicht wieder alles ab. Na, die scheiß Autos, die Bastarde. Die bleiben nicht stehen. Ich habe jetzt kein Auto. Ich bin wieder im Spiel. Ich habe ein Bergauto. Ich habe jetzt kein Auto. Wieso? Ich bin tot, du Bau. Hey, ein Stern. Da ist aber der Werk. Oh, ein Traktor! Ein Traktor. Ein Traktor ist beschissend offen. Ich glaube, ich bin richtig. Ich hoffe. Da ist noch ein Fallschirm. Ich glaube, ich bin richtig. Ja, ich bin voll hoch. Ja. Ich habe jetzt den Werk. Ich komme jetzt. Jetzt geht es los. Wo bist du? Das ist ja fast dumm. Ja, ich bin ja gestorben. Nein, kein Bull. Juch, hier ist eine Aussichtsplattform. Ah, ich sehe eine Zeilbahn. Okay. Ich sage mir bloß, nein. Oh, Gott. Wenn ich jetzt schräg komme, bin ich am Arsch. Ja, ich bin auch mitflogen an den Berg. Ich bin gestorben. Ich fahre zu hoch. Ich bin oder? Nein, ich schwöre. Man! Warte, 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 warte. Wie spät ist es schon, ob der Geist schon da ist? Wie spät? Wo kann ich es noch? Auf dem Handy, warte. Ähm, wir haben halbe 10. Oh, die Fresse. Ist echt halbe 10? Ja, warte mal. Alter, echt halbe 10? Ja, 21 für 30. Halbe 10. Ja, stimmt ja. Wie spät ist es? Halbe 10? Ja, du bist ja groß. Alter, ich bin grad in so einem krassen Tunnel, Alter. Ich bin noch. Ich bin noch. Ich bin noch. Alter, mein Wegpunkt ist schon mal aktiviert. Ja, okay. Ich bin auch gleich da. Ich bin auch gleich da. Ah, nein, du nicht. Halt, ich bin wie auf der Straße eben so. Hä, ich lenke in andere Richtung. Ja. Nein, ich häng grad voll. Aber ich bin oben. I am on my way. I am on my way. I am on my way. Yes, I am on my way. Ja, man. Ich warte auf die. Schau, ob ein Geist kommt oder so. Ja, wo genau? Ah, der Dober, da muss ich gar nicht zupfen. Oh, ich bin noch gar nicht ganz do. Ich bin grad beim Ding. Ah, ich bin falsch abbogen, darum bin ich gestorben. Fuck, jetzt ist auch nicht der Werk. Ich bin noch gar nicht ganz do. Ich bin nur bei der Station. Ich sehe es einmal, ja. Holt einen Fallschirm, okay? Ja. Okay, ich komm gar nicht hoch da. Ich komm nicht hoch da. Oh, fahr! Also, ich bin mit meiner Karossa auch noch schwer hochgekommen. Jetzt bin ich auf dem Aussichtsturm. Okay, jetzt bin ich ganz oben. Ich schau da mit dem Ding. Ich schau da mit dem Ding, wo du bist. Ich schau durchs Fernrohr. Ja. Du hast nicht Geld, du kannst halt nicht... Warnen! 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 Junge! Na! Boah! Ah, rückwärts kommt man über der Luft, weißt du schon? Ich bin oben, wo bist denn du? Ja, ich komme gleich nicht weiter! Du musst zu mir, wo bist du? Ja, ich fange den Weg! Ja, da bin ich auch gefahren, du bist richtig! Das ist so schwer! Das ist so steil da! Fahr! Schleckerig, fahr! Ah, da ist ein Ding, ein Fallschirm! Der ist ein Fallschirm, hey! Ja, dann nimm den auf! Nein, nimm den auf! Es kostet 1 Dollar, also hab ich keinen Dollar! Achso, ich habe nichts dabei! Mann, ich habe null in der Ding! 22.000 in der Ding! Ich bin gleich da, ich bin gleich da, ich bin gleich da! Schleck, Mario, schleck, Mario! Ich bin gleich da! Du bist noch wie Derek! Ich gehe jetzt aufs Dach von dem Ding da! Ich hoffe, ich fliege nicht nachher! Alter, das ist so geförlich! Whhhhhh! Ohhhhhhh! Hahahaha! Nein, ich bin falsch ab! Fuck! Hm! Was ist das durchstreikend? Naaa! Naaaaaaaaaaaaaaaaa! Hahahaha! Ganz schnell zu mir beamen, oder so! Ich bin abgefahren! So dumm! Hahahaha! Alter, ich komm jetzt mal rauf. Ich komm nicht rauf, ich bin abgefallen. Ja. Nein, ich überlehrt mir mal alles. Ich bin gar nicht tot. Ja, ich bin jetzt auf dem allerhöchsten Punkt von deinem Spiel. Ich bin voll stolz auf mich. Ja, die ist sicher auch. Schleckerisch. Schleckerisch. Du weißt gar nicht, was mit mir gerade passiert. Du weißt das gar nicht. Ich kann sie nachher der Hatsche holen. Juck, juck. Jetzt könnte ich die sein. Ich könnte die sein. Ja, es ist einfach kaputt. Du glaubst gar nicht, was gerade passiert ist. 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 Du bist ganz unten, Mann. Ich bin ins Arme gekommen. Ich nehme jetzt einen Traktor. Mach's selbst, Mann, Alter. Ey, das ist lecker. Nein, mach einen Schnitt. Mach einen Schnitt, okay? Ah, fuck, ich habe mich geschnitten, Alter. Ich habe einen Schnitt gemacht. Nein, mach. Nein, schnitt einfach. Die Fresse. Du sollst einfach einen Schnitt machen. Oh, ich habe einen Traktor. Oh, der Paul will nach. Der Paul holt mich wieder raus, wie gesagt. Alter, jetzt bin ich los auf dem Mount Chili-Mount. Oh, Chili-Mount. Schau, ob der Geist nicht ist. Wie spät ist das? Wir haben kurz vor 12. Ja, du musst da rutschen. Nein, wir haben erst 20 gefahren. Ja, du musst da rutschen. Ich komme jetzt mit dem Traktor. Muss ich da irgendeinen E-Stag machen? I drive with the Traktor. With a Traktor. And yes, this is very important. That you have a Traktor. To come onto the Mount Chili-Dead. And yes, that's very important. Komm, schätze mal. Wie lange rutscht? I come, I come, I come with my Traktor. This is very importantly. Ah, yes, this is so important. Hey, I have to slack, my. Detowierungen, and yes. Oh, scheisse, ich habe vergessen. Ein scheiss Spanien zum Muten, Alter. Ja, ich höre noch. Jetzt kommt es wieder. Ja, ich hoffe, das ist einfach nicht zu gut. Wo bist denn du? Ja, Sprecher. Ich wagen den Berg auf mit dem Traktor. Mute nicht schnell. Okay, das war's denn eigentlich bei dem Mount Chili. Was? Was? Ja, Sia dauert 12 Minuten. Ja, dann deswegen sag ich ja Schnitzer ab. Weil er... Schnitzer ab! Du bist so schwul. Wir reden da. Alter, wie kann ich da springen? Warte noch, warte noch. Halt deine Schnauze. Halt deine Schnauze. Halt deine Schnauze. Rrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrrr Warte noch ein paar Minuten, okay? Ich komme gleich zu dir. Ich fange mir da. Mann, siehst du wieder so schwule Spanier da? Ja, ich bin ein Farmer. Ich bin geboren auf dem Land mit den Kühen. Ich kriege keinen F-Nau. Du hast das Geld. Ich bin gerade am Fahren hier am Chili-Tatel hier. Verstehst du mich? Da treffe ich mich. Wie ist der Fix zu dir, Jerry? Wo bist du? Ja, mit meinem Traktor bin ich hier am Weg. Oh, da ruft mich gerade einer an. Der hat mich gerade angerufen. Ich gehe ganz runter. Ok, ich bin noch unterwegs. Mach mal einen Start wieder. Urrrr! Urrrr! Urrrrrr! Noch mal auf dem Bouncini da oben! YOLO! YOLO! Was tust du? Mit dem Traktor bin ich schon hart. Wo bist du? Irgendwann im Loch. Hey, ich sehe dich gleich mal. Wie bist du? Ich habe keine Ahnung über dir. Oh! Ja! Waaaah! Händlaser-Glassik, geil. Schlecker. Ischt mich? Ja, ich sehe dich. Schlecker, geil. So schlägt es mir, ja. Ja, so schlägt es mir, ja. kot da ein. Ach mach forces Ich versteh mich nicht ab. Was finde ich? Genau, ich verstehe mich anniversary. Oh, jeiss. Oh, jeiss.